Einen wunderschönen guten Abend. Ich freue mich sehr, hier sein zu dürfen. Ich hoffe, ihr habt Bock. Ich habe euch die vielleicht eskalativste Möglichkeit, einen Slam-Text vorzutragen, mitgebracht. Und zwar ein Märchen. Ja, das war in meinem Kopf auch lustiger. Genau, es ist ein Märchen. Es ist genauer gesagt eine Hommage an ein Märchen, die Gebrüder Grimm. Ich werde euch nicht verraten, was für ein Märchen genau es ist. Allerdings heißt der Text Der Froschkönig. Bisschen dumm eigentlich. Der Froschkönig oder auch Lügen haben dicke Schenkel. Vielen Dank. Der Text geht so. Unter lindgrünen Wipfeln verwilderter Wälder, wo die Stämme massiv sind und von Menschen nicht fällbar, wo sich Hase und Igel zum Wettrennen treffen, wo die Hunde noch Drachen und nicht Bambi nachkläffen, wo die drei kleinen Schweinchen ihre Hütten erbauten und die Zwerge vor Jahren Schneewittchen missbrauchten. Wo die Wölfe einst Rotkäppchen gierig verzehrten, kurz im idyllischen Herzen des Landes der Märchen. Dort, im brackbraunen Wasser, zwischen Rosen und Laich, sitzt der Froschkönig in seinem Froschkönigteich. Einst Prinz von einem Fluch getroffen, zu Amphibie gestraft und nur ein Kuss auf seine Lippen beendet seines Lebens Schmach. So frisst er der verlassen und alleine seine Tage, stellt seinem Spiegelbild nur Tag für Tag die gleiche Frage. Spieglein, Spieglein, hier im Teich, wer ist das traurigste Wesen im Reich? Das bist du, o König, spricht sein Abbild im Nu. Selbst das hässliche Entlein ist bei Frauen beliebter als du. Er ist geschlagen vom Schicksal, es trauern die Weiden. Ohne Kuss wird er ewig Amphibie bleiben. Doch bevor er sich verzweifelt in ein Storchennest schmeißt, schickt das Schicksal ihm Hoffnung und eine Frau an den Teich. Blonde Locken und ein Körper, der Herz und Frösche hüpfen lässt. Dazu des Kobolds Topf voll Gold in ein Dekolleté gepresst. Die Prinzessin dieses Landes, Schönheit in Kontur gebannt, sie setzt sich an des Teiches Ufer und steckt sich eine Kippe an. Sofort ist klar, die muss er haben, Bestimmung sie zum Teiche rief. Der König sammelt all den Mut, der Jahre ihm im Körper schlief und springt und fliegt und landet sicher, königlich und elegant, bläht die Backen und setzt an zu quakend. Freestyle, Minnesang. Ich bin jetzt der Frosch. Yeah! 2017. Crazy Frog. Mein Herz habe ich verloren, niemand mehr kann es retten. Nur für dich würde ich aufhören, Fliegen zu fressen. Nur ein Kuss, der löst mich. Vielleicht glaubst du, du spinnst, aber in Wahrheit bin ich ein verzauberter Prinz. Mein Reichtum wird ewig, mein Antlitz ist schön. Oh Prinzessin, könntest du nur mein Sixpack sehen? Darum küss mich jetzt, küss mich, oh du Braut aller Bräute. Da sagt sie, ey du Frosch, ich sehe uns mehr so als Freunde. Stille macht sich über diesem Unkentümpel breit. Sie steht auf und geht, ihr fehle heute wohl die Zeit, doch morgen kommt sie wieder, das verspricht sie ihm zuweilen und hofft, sie könnten trotzdem weiter gute Freunde bleiben. Unter lindgrünen Wipfeln verwilderter Wälder, wo die Stämme massiv sind und von Menschen nicht fällbar, dort läuft die Prinzessin nun hastig nach Haus. Derweil am Teich bricht der König in Tränen aus. Doch hoch vom Schloss, da kommt herab die Stiefmutter des Mädchens, hört von weitem Froschgesang, depressiv und kläglich. Die Königin ist auch nicht ohne, so wie das halt eben ist, hat sie sich schon ihr ganzes Leben lang den Weg zum Thron. Er küsst üppige Lippen und dabei keine Falten, Beine, die wissen den Himmel reichen, langes Haar, das ihr über den Busen weht, kurz eine Stiefmilf, wie sie im Buche steht. So steht sie an des Weihers Ufer, lauscht dem Klagelied und weiß, das Herz der Damen heutzutage hat einen ganz anderen Preis. Sie wendet ihr Gesicht zu dem Frosch hin und spricht, aber Kleiner, kennst du die Regeln nicht? Mit einem kleinen Liebeslied willst du den Kuss gewinnen? Glaubst du, das funktioniert, mein Freund? Ja, dann bist du von Sinnen, als würde die Verzweiflung dicken Fett auf deiner Stirn stehen. Minnesang an sich ist doch so 2014. Mit abgeschmacktem Liebeslied kannst du sie nicht betören. Zeigst du den kalten Schenkel doch, dann wird sie dich erhören. So bleibst du für immer eine Kröte, auf ewig gefangen im Teich. Als der Froschkönig schon losbrüllt, nur über meinen Laich. Ja, wird noch schlimmer. Sie nickt und seelenruhig erklärt sie diesem Luich. Willst du die Damen nennen dein, musst du heutzutage ein Arschloch sein. Gesagt, getan, der Sinn für Lyrik ist in des Königs Herz gestorben, war er doch gerade noch ein Frosch, ist er auf einmal Forsch geworden. Kommt schon. Ich bin sehr stolz auf den. Als die Prinzessin wiederkehrt, bleibt der König stumm. Und auch nach 1000 Betteleien kriegt er sie nicht rum. Das Schweigen auf den Unkenlippen, es bleibt ungebrochen. Und irgendwann ist sie dann traurig wieder heimgekrochen.
Dann steht sie am Fenster, ist zornig und weint. Wie kann dir der Frosch nur so untreu sein? Sie ist doch Prinzessin, auf Verzicht nicht erpicht, als plötzlich ein Typ durch die Tür bricht und spricht. Zitat: Hallo, mein Schatz, ich liebe dich. Du bist die Einzige für mich. Die anderen finde ich alle doof. Deswegen mache ich dir den Hof. Von Gutenberg der Name, von Beruf her Plagiatsbarde. Und ich bin hier bei dir, weil ich das Single-Leben satt habe. Sie fühlt sich verlassen, denn der Frosch war nicht nett. So zieht sie den Trottel zu sich in ihr Bett. Unter lindgrünen Wipfeln verwilderter Wälder ist das Urteil nun klar und von jedem hier fällbar. In dem grautrüben Tümpel bei der alternden Esche sitzt ein trauriger Frosch und guckt blöd aus der Wäsche. Drum, all ihr gefallene Lichtgestalten, Frösche, die sich für Prinzen halten, mit Tricks erobert niemand Herzen und auch nicht unter größten Schmerzen, sagt sie nur einmal zu dir nein, wird sie dir nie ergeben sein. Doch Fröschlein, warte, sei bereit, einmal kommt auch deine Zeit. Triffst du die richtige Frau auf Erden, dann kannst auch du zum Prinzen werden. Vielen Dank.